Hallo und herzlich willkommen auf unserem Kanal KJ Kali Adventures. Ich bin der Jan und nachdem uns der 1. April nochmal mit Schnee überrascht hat, wird heute keine Theorie gemacht, sondern heute übernachten wir da oben bei minus 10 Grad. Ich bin gespannt. Aber bevor ich es mir hier gemütlich mache, geht es jetzt erstmal eine Runde mit Pepper spazieren und dann sehen wir uns gleich wieder. Wenn die hinter mir das überleben heute Nacht, dann schaffen wir das auch. Jetzt ist es aber ganz schön schnell dunkel geworden. Jetzt wird es Zeit für ein kleines Lagerfeuer. Die Fennekschale kommt zum Einsatz. Und den probieren wir wann anders aus. Ich habe übrigens die Isolierung mit, aber eigentlich ist es das Ziel, nur mit dem normalen Dachzelt heute Nacht zu schlafen. Aber jetzt zum Grillen darf die Sitzauflage natürlich nicht fehlen. Wenn ihr übrigens Pepper vermisst, der hat sich schon gemütlich gemacht. Pepper, guck mal. Guck. Das ist übrigens die Feuerschale von Fennec, inklusive Standfuß dazu, damit wir jetzt hier nicht unseren restlichen Schnee verbrennen. Und gleich kommt hier dann natürlich auch noch unser Grillaufsatz drauf, wo ich dann 1, 2 Bratwürstchen warm mache. So, aber um es gemütlich zu machen, gehört natürlich auch ein Fläschchen Bier. Prost zusammen. Und für so ganz kleine Wochenendtrips kommt ja normalerweise auch Kali Table zum Einsatz. Aber heute ist es so kurz und kalt, deshalb eine kleine Weiterentwicklung vom Kali Storage. Bevor das in Serie geht, könnt ihr Kali Storage erstmal so normal kaufen. Und das ist meine eigene Entwicklung. So, die sind gleich für die richtige Glut. Ein bisschen was Dickeres. Den Rest heben wir uns für danach auf. Herrlich. Damit ich gleich zur Bratwurst natürlich noch Brötchen habe, läuft da drin der Omnia. Und hier habe ich jetzt schon mal den Grillrost draufgelegt. Das heißt, die Flamme ist jetzt schon klein genug, dass ich hier meine Bratwurst drauflegen kann.
Jo, die sehen doch ganz gut aus. So, guten. Passt. Ich lege wieder Feuer auf, damit es ja wieder warm wird. Wenn es eine Wurst gibt, dann kommt selbst Pepper mal von seinem Sitz runter. Ne? Aber du bleibst da drin. Ist jetzt schon zu spät. Gerade noch mal ein bisschen Holz organisiert. Gucken, ob es trocken genug ist. Aber das hört sich sehr gut an. Ich habe noch mal ein bisschen trockenes Holz gefunden. Jetzt mache ich es mir hier gemütlich, mache noch eine Flasche Bier auf. Und ja, für euch denke ich, hier ist Schluss. Heute Nacht sollen es wie gesagt minus 10 Grad werden. Im Moment sind es noch, Thermometer habe ich natürlich dabei, ja, genau 0 Grad. Und schauen wir mal, entweder schalte ich euch an, wenn ich morgen früh aufwache, oder heute Nacht, wenn es mir zu kalt wird. Also, bis dann. Ich habe euch gefragt, ob unten schlafen, oben schlafen, mit oder ohne Isolierung. Also die meisten waren für Komfort unten schlafen, aber dann will ich mal auf euch hören und zumindest ein bisschen Schutz drum bauen und mit Isolierung oben schlafen. Und wie schnell das geht, die Isolierung dran zu bauen, das seht ihr jetzt. So, die Isolierung ist soweit dran. Nur noch Stuhl wegräumen und dann geht's schlafen. Aktuell haben wir draußen minus 1,7. Hier drin habe ich gerade die Heizung angemacht. Noch sind es 2 Grad. Die Tür stand ja auch die ganze Zeit offen. Aber ich glaube, gleich wird es kuschelig warm. Die Standheizung hat gute Arbeit geleistet. Hier drin haben wir mittlerweile 20 Grad. Draußen sind es minus 3. Ja, jetzt bin ich mal gespannt, wie viel Grad wir oben haben. Weil jetzt geht es für mich hoch ins Aufstelldach. Und die dicke Wurst darf hier unten im Warmen schlafen. Was auch immer er da macht. Wir wollen es nicht näher wissen. Übrigens, aufgeheizt habe ich hier die Bude hier unten mit Standheizung Stufe 10. Das hat jetzt ca. 20 Minuten gedauert, von 0 auf 20 Grad. Also, ich glaube, da gibt es nichts zu meckern. Jetzt habe ich das Ganze runtergeregelt auf Stufe 3. Natürlich Kalihit angeschlossen, damit das Warme auch nach oben kommt. Ja, Jogginghose sitzt schon. Das heißt jetzt Zähne putzen und dann geht es für mich nach oben. Und selbst hier oben ist es buddelwarm. Stand jetzt ein paar Minuten hier oben 18,6 Grad, draußen minus 3,5. Also ich glaube, den Pulli, den braucht es hier oben nicht. Bin mal gespannt. Wie gesagt, es soll noch minus 10 Grad werden morgen früh, aber
Die Standheizung, Kali-Heat, die Isolierung, die machen schon einen super Job. Und ich glaube, damit könnte man wirklich sehr gut in den Winterurlaub fahren. Aber jetzt gehe ich wirklich schlafen. Es ist spät genug. Gute Nacht. Guten Morgen. Minus 10 Grad sind es nicht geworden. Wir haben jetzt minus 7. Vielleicht waren es vorher mal minus 8, keine Ahnung. Aber auf jeden Fall geht da draußen gerade die Sonne auf. Pennen kann ich nicht mehr, weil ich lauter Rauch in den Haaren habe, was ich als hier rieche. Also gehe ich jetzt, glaube ich, eine schöne Runde mit Pepper spazieren. Und dann holen wir Kimbi vom Bahnhof ab. Probleme hier oben drin zu schlafen gab es überhaupt nicht. Ich hatte irgendwann mal die Standheizung, glaube ich, auf Stufe 5. Viel zu warm, über 20 Grad. Jetzt sind es noch 17 Grad. Das heißt, hier bräuchte es auch nicht unbedingt einen dicken Pulli oder irgendwas. Also mit der Isolierung überhaupt kein Problem, bei Minusgraden zu schlafen. Okay, hier unten ist anscheinend auch alles in Ordnung. Machen wir mal die Isolierung ab, bevor die ersten Spaziergänger hier oben kommen. Ist in Sekunden erledigt und jetzt nur noch zusammenrollen und das war's. Dafür hat sie echt super Wärme gespendet. Im Vergleich zum Kali Cap, was ich jetzt hier wieder zusammenlegen müsste, wäre das Ganze eine deutlich schwierigere Angelegenheit gewesen. Und startklar für den nächsten Einsatz. Jetzt machen wir noch die Feuerschale leer. Aber auch die ist richtig schön runtergebrannt. Da ist kaum was übrig geblieben. Und ihr seht, nach unten taut kaum was weg. Das heißt, auch euer Rasen bliebe geschützt, wenn ihr den Ständer unten drunter benutzt. Ich hoffe, dass euch der kleine Kurztrip Übernachtung im Schnee bei Minusgraden im Aufstelldach gefallen hat. Wenn ja, lasst einen Daumen hoch da, Kanal abonnieren, auf die Glocke drücken und dann sehen wir uns beim nächsten Mal wieder. Bis dahin, Servus!